Christoph, du hast aus der Ukraine durchaus schon berichtet, vor der Vollinvasion. Seit der Vollinvasion vor fast 3 Jahren warst du zuerst nur in Moskau und hast jetzt die letzten 2 Monate aber aus Kiew berichtet. Wir haben ja zum Teil auch geschaltet. So. Das, was du möglicherweise in Moskau gedacht hast, wie die Situation in der Ukraine jetzt ist, was davon hat sich bewahrheitet von deinen Vorstellungen und was ist völlig anders? Die ersten 2,5 Jahre habe ich tatsächlich nur aus Moskau berichtet, war ganz selten in der Nähe des Kriegsgebietes. Das ist auch von russischer Seite nicht so einfach. Das sollte, wenn man Ausländerjournalist ist, tatsächlich koordiniert werden mit dem Verteidigungsministerium. Und das ist nicht immer wirklich möglich. Also von daher war ich meistens in Moskau und habe auch so ein bisschen das Gefühl verloren für das Krisengebiet. Und als ich dann in die Ukraine gekommen bin, hatte ich im Prinzip überhaupt keine Vorstellung, was mich da erwartet. Ich habe tatsächlich so ein bisschen den Bezug verloren. Und ich dachte, dass da jetzt überall Nervosität, Panik ist und so. Aber nichts dergleichen. Nichts dergleichen. Natürlich, der Krieg tangiert alle, belastet fast alle. Das ist in den Köpfen der Leute, aber man sieht es im Alltag eben nicht so stark. Und wenn man dann an die Front geht, ist natürlich dann was anderes. Je näher man an der Front ist, desto nervöser werden auch die Leute. Aber meine Vorstellung von der Ukraine war eine ganz andere. Ich dachte, dass das Ganze wesentlich dramatischer ist, auch von den Leuten her und ihrer, wie ich gesagt habe, Nervosität. Aber im Prinzip halten sich die Ukrainer da mehr als tapfer, wenn ich das so formulieren darf.